Ich bin gerade auf dem Weg nach Norwegen und weiß jetzt gerade nicht, was ich machen soll, deswegen arbeite ich an meinen Feuerskills. Hier liegt sie wieder, die Rinde, die Birkenrinde. Feuerstahl ist hier drin und das Messer zum Aufrauen der Birkenrinde. Hier ein bisschen kleines Holz, sehr kleines Holz, ein bisschen größer, noch größer. Nein, dann hinten die richtig dicken Brocken. Und da kommt es dann hin, das Feuer. Mal schauen, ob das so gut klappt wie beim letzten Mal. Wenn ich nichts zu tun habe, mache ich ein Video davon. Vom Anmachen. Ja, cool, ne?